Ja Leute, das war mal ein komplett anderes Video, wo ich meinen PC zusammengebaut habe. Und ja, bisher ist der PC 700 Euro wert, aber ja, im zweiten Teil, also es ist ja der erste Teil, der zweite Teil kommt nächste Woche, in 2 Wochen ungefähr, und dann, haltet euch fest, ist der Computer 1700 Euro ungefähr wert, also ja. Und im Hintergrund seht ihr LED, ja. Geil. Was LED ausmachen kann, das ist einfach geil. Das ist die RX 480 OC Variante. Also alle Komponenten, wo ich jetzt hier eingebaut habe, also wo ich neu gekauft habe, sind unten verlinkt. Und ja, wenn ihr nichts mehr verpassen wollt oder den zweiten Teil generell, abonniert mich, gebt einen Daumen hoch, da wenn euch das Video gefallen hat oder den Zusammenschnitt. Und ja, oder kommentiert, was ich besser machen kann. Und ja, beim zweiten Teil werde ich auch meine GoPro an für die Aufsicht. Und ja, aber das werdet ihr alles noch erleben oder sehen, wenn ihr vorbeischaut. Und ja, ich würde einfach mal sagen, bis das nächste Mal, ne? Und haut rein!